Und do drunten haben wir so Nüsse. Das is Korallen, schau. Aber uns sag ich dir gleich, irgendwie passt mir das net. Der Plot da. Ich glaub, der hat mir net gelangt. Das hat wohl oder übel. Brauch ich en besseren Plot. Dort hinterm Lager, aber siehst das net. Scheiße, Platzmangel. Oder wir bauen da mal. Was sagst denn du her? Is der Platz gut? Da müsst aber dieses Elend weg da. Früher oder später. Wie schaut das aus? Da passt noch e bissel dran, gell? Ja, pass auf, der Baum, der muss auch irgendwann weg. So, was sagst denn? Hätt das Brett schon gegangen, gell? Grad die Frage, ob ich das bis da mitmach. Ja, weil da is eben, gell? Ja, das is auch relativ uneben. Aber du, sag einmal, ein Getreidefeld möcht ich irgendwann haben. Möcht ich da oben bauen, hä? Da musst du aber viel wegreißen. Oh Gott. So, das Bäumchen da. Ein Träumchen. Vor allem, wenn du wegräumen musst. Drauf geschissen. Da bauen wir jetzt mal ein Flüssigkeitenlager. Ja, pass auf, 10 Brot. Is 10 gut? Nein, net gut. Machen wir 12. Da haben wir auch 12. Und wieder 12. Und das da wird der Eingang, würd ich sagen. Das is mir egal. Da kann man wieder mal einen Baumstamm reinhauen. Man holt aber nur. Das ganze Holz hab ich zusammengebracht, wie ich offline den Baum weggeräumt hab. Da kriegt er jede Menge außer. Vielleicht das? Aber die Lager wird nicht hochgehen. Fünf hoch, langt das? Muss langen, oder? Aber wohl oder übel, wir die zerstören. Da is immer mein Bagger. Quittelschad. Scheiße. Und Schwein, du gehst, geh. Zutritt verboten. Ja, is aber der Plot ein bissel unglücklich gewählt, gell? Aber wo die passt, wird passend gemacht, tät ich sagen. So, das Lager für die Flüssigkeiten. Moment, bau das nur zu. Dann seh ich gleich, wo ich en Plan hab. Denn der Plan ist, dass ich da immer wieder meine Flüssigkeiten abschöpfen kann. Ohne dass ich die große Umwege machen muss. Oder so mal, da ist ein Fenster. Ja, bei der Vieri. Vielleicht machen wir so. Den Krempel da drunten grab ich außer. Und, passt dir das? Muss passen, oder? Pass auf, Mann. Und? Was im Arsch? Geht das? Und dann kann ich da immer wieder mein Wasser abgraben, seht ihr das? Da muss ich nicht immer oben in den Bach. Also, bumm, läuft. Aber ich sag, da unten dabei gar kein Tier rein. Die kann ich sparen. Da mach ich grad einen Durchgang. Ich mein, geschickter. Ein Zweier-Eingang, langt dir? So, dann hobber noch ghabt Corrupted Water. Und Corrupted Water, irgendwelche giftigen Auswirkungen? Außer dass du mich vergiftst, nix, oder? Ja, dann kann ich's immer abbuddeln, wenn ich's brauch. Und man könnte da noch zwei weitere Flüssigkeiten rein tun. Da fehlt mir noch was, wart einmal. Der Dreck da, der geht da nicht her und du gehst auch nicht her. Crystal Shard, jawohl. Revos. Ja, da wollt ich, wart einmal. Meine Wood Wool. Ja, die Suppe da, giftige, wenn du zu kommst, schön. Das reicht dir noch nicht, oder? Aber wenn du reingehst. Wie ein Weißbierrausch. Da eine Kiste, Respekt. Der dritte Fix, was ist da los? Ein nächtlicher Überfall. Sherbet. Da ist ein Rezept, das brauch ich gar nicht. Da fehlt mir grad ein Dachl. Hast du hölzerne Treppen? Nein. Der Opa da unten, oh Gott, schon wieder hat mir das Ding verseucht. Das hat das korrupte Water. Wenn es auf Gras trifft, dann verseucht es. Da ist alles vergammelt. Das ist wieder schöner. Und was sagst denn? Taugt dir das? Passt, oder? Vorübergehend. Wobei, so viel Flüssigkeiten kriegen wir gar nicht zusammen. Aber Lamperl, wo springst du auf? Man bräuchte grad ein Dach, gell? Und vielleicht einen Zaun. Hab ich einen Zaun dabei? Schon, gell? Serienmäßig. Große Fix. Weg da. Immer die Viecher vor der Haustür. So, die Türsperrungen weiter offe, gell? Er brennt noch. So, jetzt wollt ich, en Zaun hab ich. Ein Dach wollt ich haben. Da is mit Pflanzen. Wo hab ich die gehabt? Hab ich Pflanzen gehabt? Nein. Fenster und Türen, Obsidian. Wart einmal. Da war nix mehr drin. Naturholz. Da war doch das Sherwood. Pflanzen wir da, seht das? Vorübergehend. Ich wollt doch Leder haben. Leder für die Bettl. Fünf Bettl, klar, die fünf. Macht die nicht. Ich mein, wo soll der Geiz? Eisensticks. Den brauch ich gleich. Damit ich mei Dach krieg. Und halt doch nimmer. Wo nimmt nur hier? Da drüben hab ich Steindach. Du willst ratschen. Ja, aber da gehen wir. Da is ein Blattl drum. Der Pfiff auf der Flöte. Wie der Flötenmeister höchstpersönlich. Wobei, halt doch nimmer nigger. Möcht ich das nimmer. Und aus der Bahn. Der Dachdecker kommt. Ein Meister seines Fachs. Da is die Giftsuppen. Und den platzieren wir jetzt. Wo platzier ich den jetzt? Da platzier ich nicht. Weil sonst is die Bude fort. Und was sagt er da drum gut? Er grabt da nach unten, oder? Ja, pass auf. Da lass die Kacke fliegen. Oh Scheiße, genau in die Giftsuppen. Da brennt der Arsch. Also mit diese Flötenfreunde da. Und Mutter, wo grabst du hin? Bi do her? Genau uff die Kanten. Passt. Alter Mann. Und die Ressourcen kriegt er noch.